Was geht ab, Max? Ähm, ja, nicht so viel. Alles gut? Hi! Erzähl mal was! Ja gut, also ich bin Max, ich komm aus Brackenheim, das ist bei Stuttgart, also bisschen schwäbisch halt. Bisschen! Ja, man hört schon am Dialekt, ich weiß. Du, das ist okay. Ja, du. Das ist sympathisch. Nee, und ja, ich könnte ein bisschen was über meine Hobbys erzählen. Also generell, Musik ist so ein Hobby von mir. Ich sing halt generell für mich, also ich hab jetzt noch nie so groß auf einer Bühne oder so gesungen, aber eher halt für mich und hör auch viel Musik, also auch sehr vielschichtig auch. Des Weiteren habe ich auch ein Fable für Rock und Metal Musik und höre das auch schon relativ lange, also auch seit ich 15 bin eigentlich. Vor allem geprägt hat mich da Rammstein. Mein Herz ist brennt! Sorry, wie was? Mein Herz brennt! Rammstein ist wirklich so voll mein Ding. Mein Herz brennt! An Rammstein fasziniert mich einmal, dass die Texte relativ lyrisch sind. You've got a pussy! I have a dick gun! Let's go and quake! Es gibt so ein paar Verhaltenstüge von Till Lindemann, auch Arten, wie er headbangt und wie er sich bewegt. Die finde ich schon relativ nice und setze ich auch vielleicht ein bisschen um. Des Des braucht mehr Härte! Hier bin ich! Was singst du? Ich habe Rammstein vorbereitet. Ach du Scheiße! Versteht ihr mich? Fühlt ihr mich? Ja, aber das hat natürlich mit Gesang wenig zu tun. Es ist eher ein bisschen, ja. We were living in America! America! Is wunderbar! Der freut sich schon! Er ist bereit dich loszulegen! Wer zu Lebzeit gut auf Erden Wird nach dem Tod ein Engel werden Den Blick im Himmel fragst du dann Warum man sie nicht sehen kann Erst wenn die Wolken schlafen gehen Kann man uns am Himmel sehen Wir haben Angst und sind allein Egal, Gott weiß, ich will kein Engel sein Eins, zwei, drei, vier, aus Da ist ja nichts Böses Das klingt wie ein kleiner Junge Der sein Nachtliedchen singt Das ist alles, was den Lindemann da ausmacht Da ist er nicht Jetzt kann man doch machen Das war ja mehr so Schnappi, das kleine Kängel Schnappi, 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 schnappi Hier fehlt Power, alles fehlt hier Okay Ich kann gar nicht so viel sagen Dir fehlt einfach alles Ja, ich glaube, das machen wir kurz Von mir hast du auch ein Nein, sorry Okay Vier mal Nein Alles gut, kein Thema Alles klar Danke dir, Markus Schönen Tag euch noch, gell Dir auch, vielen Dank Ich hab mich so gefreut Ich dachte, der geht jetzt richtig ab Aber ja Trotzdem Danke, schnapp Stein und fahr vorsichtig Da muss man halt einfach ausrasten Schreien, böse sein Die Zeit mit dir war schön Und wenn du bist, schnapp ich noch